Lass uns mal kurz schauen, was auf dem Konten... Niki! Jetzt musst du mal in Ruhe lang da! Ich hab mir da ein Business gemacht! Du musst mich nicht gleich beissen! Du musst in den Pfiddler mal genau greifen. Gut, du kannst rausgehen. Aber genau, draussen mit dir. Ich dachte, das soll ich machen. Ah, heute ist alles leer. Gut. Der 20-Gart hat... Der 20-Gart ist... Er wird nicht schon voll. Du musst die Hüse rum. Ah, was ist die Hüse noch? Ja, vielleicht bessere Qualität als verpixelt. Oh, er ist verpixelt. OOOOOOOOH! AHHHHH! Der kann verdoppelt machen. Oh, ich merke mal, ich gucke gleich, wie es dir aussieht. Hamburger, Blackjack. Was ist mit das? Fuck, das ist viel zu geiler Dianna. Also eine ganze Welle. Also komm, am Ritter. Ja, du hast eine Welle. Oh, eine noch Welle vielleicht? Sieben nach und Zehner. Ach, da haben wir sie. Oh Gott. Jawohl. NEEEH! DAS DOCHNIT AFFDENN! Nur wechselt eine Werbung! Oh mein Gott, ey. Wir ver... Ich traf mis Köky. Der Uwe, ich bin, Verlustmach. Wieso, ich hab's aber einfach weggeführt. Der dummer Hund. Ha, 15. Und sie hat da fucking erste von, du Pissnick. Ja, warum hat das jetzt, wenn du noch mal aus der 20-Gartschin erschlaht, ey? Ja. Komm, hol den Fünfer. Jawoll! Dann eine Welle, jetzt höh' ich mal. Zwei Euro gewinnen, ja Pissnack. Spaß. Ja, ich komm. Ah, jetzt zack jetzt alle zu. Schau' ich mir mal einen Blacky Gier. Blacky Gier. Ich fahr' mal gescheide Zeitbets, Junge. Klar, ich fahr' mal einen. Okay. Oh, jetzt muss der was verdoppeln. Wenn wir das haben. Mit Tanzage ist das G'sinn vor allem. Oh tzō. Ich fahr' was. Komm, sie verkauft dir! Jawoll, Alter! Oh, das ist gero. Oh tzō. Ja jetzt krieg ich grad 10 mehr. Nein Leute, ich muss gar nichts verdoppeln. Für deine Aussage verdoppeln. Was? Komm schon. Ich bin! Ja, Lack von dem Arsch. Komm, Gü. Ja, der ist es. Ja, der ist schon da, Leute! Wenn ich den wäschte, dann wäsche. Man, wäsch ihn ab, ne. Die fängt gleich wieder an. Ja, wäsch ihn ja nicht. Was machst du denn da? Schau mal an. Ja, aber schön. Alter, Gü. Nichts schon mal 400 Euro gemacht. Du sollst hören. Ja, gleich. Nein, ich höre mal nicht, Laufbeer. Wenn ich dich erwische. Oh Mann, nein. Gut, aber komm mit dem Einsatz. Dila, Change Corona, oder was? Ah nein, Meschla, Pissa bist du. Ah, jetzt sind wir nur 400 Euro. Acht. Acht. Alter, genau jetzt! Alter, das ist ja weh, Mann! Ich meine, es wurde nicht gesplittet. Ich wurde nicht gesplittet. Ich wurde nicht gehört, ja. Alter. 15, 10 Jahre. Jetzt können wir nicht die Karte. Ah, hey. Ah. Jetzt höre. Jetzt können wir 10 an. Da verdoppeln. Ah Gott. Doppeln! Komm schon, geh! Oh mein Gott, was tust du? Nee! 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 Oh Mann, egal. Genau, jetzt wollen wir den Flimmer verdopfen, Kurt. Ich muss einfach so bleiben, das Gefühl. Sag, und da. Der ist einfach vieles lang gut gelaufen. Der Geheimnis von Einsteiger bist du, oder was? Alter, wie mehr spät das wohl? Das ist ein Hasbro. Jawohl, Alter! Ich bin so fucking reich! Ich kann diesen Pilchamp einschlagen! Wie können wir ihn rüberkaufen? Hihihi! We have two on the left side and Flarency. Gut, dann hättest du den Flimmer her. Ja, ein Grinchen, das ist ich! Boah! Gleich Blackjack, okay? Ja, aber Piste, Mann! Du hast schon wieder auf den Sack hier! Du, was haust du mir Halt! Genau aus meinem Leben! Jetzt hättest du Blackjack kreiert, ey! Und da 120 Euro! Ich bin bei 750 Euro, ey! Ich weiß nicht, woher ich bin! Ich hab jetzt gehört, ich glaube, hey! Ich kann gar nicht auszupfen! Nein, ich kann den Flimmer auch nicht finden! Oh mein Gott! Jawohl! Komm schon! Oh, Juhu! Oh, was auch, ey! Ey, lass mal ein Side-Bits! Das ist ja das letzte Mal nie gehört! Side-Bits, Junge! Ohhhh! Komm, gib mir den... Sweet-10er! Lückt auch meine Fahrräume, knappe zwölf! Doh, Kog! Es kommt zu wenigstens 10er, Horalle! Ja, das ist ja 10er! Jawohl, 10er! JAHWO! Ich kann alles richtig gehen! 825 Konto stand! Oh, was ist denn los? Der Morgen-Blackjack! Was, wenn wir für deine Frau Leisdame oder so? Keine Ahnung! Jo, du bist ein Bärchen! So eine Split, der? Split, der? Ja, ich hab's da! 1 bis 20 Euro! Fuckin' 12, was ja eh, was vorhin mit 12 passiert ist! 14 und... Ja, das stimmt! Wir haben verdoppelt! Söne verdoppelt! Wenn du gefeuertest, ich kann den kleinen, ist doch eh! Fichte! Ja, du hast eine gute Zeit bezahlt, dann wirst du gewinnt! Ja, du musst auch besser! Abs! Nein, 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 nein! Ich bin groß, ich bin! Jetzt kommt noch 10er! JAHWO! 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 Was ist das, Alter? Alter, 865 Konto! Ich bin schon wieder 100, Alter! Alter, die haben wir ein bisschen höher! Niki, du musst mitspielen! Nein, du hast nicht gehört, Mann! Oh, Alter, da ist schon ein Spiel mit Niki! Da! Sorry, Niki, aber ich muss da glücklich sein! Du kannst ja mitspielen! JAHWO! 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 Guck dir! A10! JAHWO! Splitter-Starter, hä? 5! Oh, nein! JAHWO! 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 Ja, mach dich los! JAHWO! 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 Oh, 12, ich muss RAFAx höher gehen. WIRES UNC50! Enh. Heute gehen wir mit 12? Komm schon mal 20, huh? N-Nei! JAHWO! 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 ZITZE! MRIKO! JAHWO! setz canım! 9 меня девыс! Sie macht mich arm! Ne bei 100 JAHWO! 7 NIE ALTERن! Oh, 11!! m şimdi 20! KONG GONG UND daar! No, no, Eight. höre ich nicht verliere ein kreuzer auf der kornach da zwar nach dem abgabend vorliegen heute abgabend er will er will bewegte woher wird er verdoppelig sind mann der ist auch von polen auch wenn wir uns sagen wollen wir doch auch an den nächsten ja, 2 ist ja scheiße, so kalt passiert ja, ho Lockheben OOOHHHHH Geil Das Spielhäuse ich aus, bitte Mit Lektor 6, Ass Oh, mit Lektor 6, man, bitte 2, ZE. Jawohl, ich stehe So, das muss ich jetzt nicht sagen So, das muss ich jetzt sagen Ja, ich war 500 Einer in mein Pocket! Du konntest 1.415g! Oh, was läuft da? Das ist so! Und du kannst es auch! Komm schon raus! Oh, komm, ey! Stopp, Agi! Oh, wenn das wäre ein Perfekt-Strake, sind wir bereits! Oh, wer ist das? Jawohl! Komm, nix, du musst langer, Mann! Überkaufte! Wir können nix falsch machen, Gü! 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 Willkommen in Las Vegas, Baby! Wie ist das, Gü? 400. Ach, du, lief! Nolte, ey! Also, ich kann nicht für dich die Quarantäne zum ein paar Wettspielen! Oh, yeah! Scheiße, das Dänze! Oh, ja! Alter, man muss, muss ich splitten, Gü! Hä? Oh! Wo sind die ganzen Zehner, Gü? Ich muss splitten! Es kann kein Zehnamen! Oh, das muss ich nicht! Oh, nee! Oh, nee! Oh, nee! Oh, nee! Das ist weh, dann! Oh, fuck! Oh, der muss mir gerade eine Zehner, Gü! Eigentlich müsste ich mitziehen! Nee, ich wollte kein Zehner! Fuck! Ihr wollt mit Wien zu ziehen, will Zehner ne Kusern! Scheiße, Mann! Oh, oh, alter Hass, Mann! Oh, flach! Blecky! Geh aber doch mal an Blecky! Das hätt' ja an die Nähe! Boah! Sauber! Jawoll! Mit der Unto! Komm an Achter! Komm an Achter! In Zehner werde ich auch schon glücklich! Jawoll! Oh! Komm, bitte! Sie hat so eine Asse für ihn! Sie kack! Ja, komm Blecky! Jawoll! Oh, Risky-Business ist das! Oh, Risky-Business ist das! Ja, ich bin total Risky unterwegs! Boah, aber was? Boah, wie kann ich das so gut laufen? Boah, wie kann ich das so gut laufen, he? Ja, Grollsperr nicht! Oh, ich kann da, gut! Verschreit! Ich weiß, wenn du bis 20er Lehrstuhl, Königin hoffen, hab ich noch mal verfehlt! Fies drauf, darf ich noch nicht mehr! Boah, den Schädig sind die! Ja, keine Ahze! Komm, komm zum Zehner! Ja, wohl! Ich will nichts falsch machen! Da können wir nichts falsch machen! Jawoll! Alter, es ist ja einfach schön, ich Fleck-Check! Oh, der Küker-Tobi mit ihm zählte ihn! Jawoll! Das hat er geschmeckt! Das hat er geschmeckt! Das hat er geschmeckt! Oh, Strasse ohne! Boah! Wir haben das mit Zeit, mit's ne Uhr! Wahoo! Komm, für Gründer! Oh, belastend! Oh, Entschuldigung! Oh, Entschuldigung! Das ist ein bisschen! Können wir mal tausend Tage machen! Darf ich nicht reden! Ich könnte den! Oh, hey! Mann, ich hab gerade einen 7er-Winster! Ich könnte erst kurz davor zum Brechen! Ich könnte den 7er-Winster! Ich könnte den 7er-Winster! Ich könnte den 7er-Winster! Komm, Siegü! Hyprägt gar nichts! Hyprägt die Kasse von dem B-Winster! Und hier, der 7er-Winster! Ja, das ist der 8er-Winster! Ja, ich werde den 7er-Winster! Jawohl, Alter! 570 Euro! Oh! Oh, das ist so normal! Du bist wie eine dramatische Musik. Oh mein Gott! Look, der Winstreek, Mann! Oh nein! Okay, er ist am Brechen. Gib mir, den 5er! Das sind schon 5er-Winster. nachher Hattig Nein 6 Du kannst jetzt helle man du blöde Bitch Ich nehme die Nase weg Hitch. First things first I think God is your shit Oh no das heilige Deck Oh no Oh no Oh no Das war's Ich guh das ist nicht mehr zu hören Jetzt was will ich töre Oh no Oh no Güter schweiß, besaut die zähle die Gertruhe Oh no Oh man scheisse Oh no Oh no Also ein Dealersch-Change, nachdem wir das machen können. Ja! Ich bin ein Mensch, ich bin ein Frick! Wenn sie das nicht gewonnen hat, hätte sie gewonnen hat, den hätte sie dir auch nicht vernascht. Nein, dann hätte sie noch weiter gehört. Du hättest, du hättest mit 10, sie hättest 20 gekehrt. Achso, ja stimmt, den hättest du jetzt 20 gekehrt, nochmal 15. Scheiße, das war ein Schmerz, die Name. Oh nein, jetzt geht's. Oh, ich bin nicht auf die Bank. Sag ihr, ich gehe aufs Trainieren. Blackjack. Zupf! Zupf du? Jawoll! Aber der Stunt, Mann! Der kommt nicht klar, darf ich leben! Oh, ich muss nachher nachher auch noch mit der Seite spielen. We are living on a road again! Man, ich soll den dann aushalten, der nervt voll. Ich hätte sowieso nicht gesehen, muss ich mal hin. Scheiße, 6! 3, 6! Oh yeah! So, der Splitter, ich Splitter, Scheiße. Mann, ich wollte doch noch mit der Seite drüber. Du kannst das, du kannst das, wirklich nicht anziehen. 10er. Ah, ein 5er. Verdoppel! Ja, Mann! Die Runde werde ich anbauen! Ich kriege noch verdoppelt, du! Ist mir wurscht was Kuhn, der überkauft sich! Oh, oh, oh! Alter! Und da hat's gar eh da! Komm, ein 10er! Nein, 17! 13! 10! 17! Oh, oh! Jawoll! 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 Alter, was ist das? Gü! Wir können heute einfach falsch tun, wir kommen dann schon ein Auto verlochen zu einfach! Ja, wir kommen dann Töschler verlochen im Grab und Gondava wieder! Uuuuh! Alter, ey! Wo schaust du was? Also fix ein Konto geladen! Ja, ho! Oh, Scheiße! König! Jawoll! Jawoll! Du schaust dran? Alter, was ist das? Mal fast Perfekt-Strike, ja, ohne! Hat er einen Blöckchen? Nein, hat er einen nötig? Ja! Opfer! Jetzt gib ich mir Karte, oder was? Oh, zack! So! Ich glaube, wir wollen flühen, aber wir haben nachher gehört! Hast du? Ja, das... Ich glaube, das passt! Den können wir nachher sowas nicht tun! Oh, ich meine, wir gehen nachher! Dann kommen wir zum Griechen! Dann kommen wir zum Griechen! Dann kommen wir zum Griechen! Aber... 7! 4, 5! Strasse! Gib mir noch die Strasse, du dumme, du elendige! Alter Perfekt-Strapeflasch, du Pissler! Fack da! Wenn ich komm! Dann kommt der jetzt! Wir haben gehört mir nachher! Der kann ich nix! Griechenland! Wir kommen! Jawoll! Griechenland! Ein gutes Land! Alter, das ist ja voll langsam da! Gut, ich geh nachher raus! Wir haben ja gar nichts! Denen kratz ich mir sowieso ans Herz! Da sind wir bis unten 10! Muss ich mal gucken, wenn sie reden! Als ob sie eigentlich halt 10 da mal! Ja, der da nüsst, ich den noch lasse! 10! 10! 2! 8! 3! 3! 4! Und 3! 4! Ah! Ah! Falsch rummaschinen! Ah! Ah! 4 und 3! Ja, aber gar nicht so, eigentlich! Du! Vielleicht flötsch haben wir es halt Tieren! Ah, Mann, ah! Wichtig, ich habe 10 auch in Corona! Ich höre! Gut! Jetzt ist einfach der Zapf ab!